Sagt der Klaus Schmidt da drüben, wissen Sie? Hier als Mensch, als Ex-Mensch, hab ich ja vorher erzählt, ja, also ich bin ein komisches Wesen. Teilweise bin ich ein Werwolf, teilweise bin ich ein zahnloser Mensch. Na, war der früher. Das hab ich mir eingebildet. Das war der Graus, also. Will ich gar nicht mehr trinken. Nicht schlecht, boah. Ja, schon. Ich bin doch mehr. Ich bin doch mehr Werwolf. Der graust von dem Bier schon. Bah, was muss ich jetzt da? Scheiße! Ich muss brunzen! Burschen, ich muss brunzen! Wo ist denn da was zum Brunzen? Wo ist denn was zum Brunzen? Das gibt's ja nicht. Ah, da ist ein Brunzkiewe. Ah, da ist ein Brunzkiewe, da ist ein Brunzkiewe. Ah, ja, jawohl. Ja, jawohl. Jetzt zeig's einmal das erste Mal in eurem Leben ein Werwolf brunzen, ja, brunzen. Ah, okay, Scheiße. Was da mit dem Bär? Ja, das ist kein Werwolfsbär, das ist ein Elefantenbullenbär. Immer, immer Spaß jetzt, ja. Warte mal. Ja. Ah, Scheiße, daneben, das war's. Ne? Ah, das ist doch gut. Ah, sehr gut. Ah, so ist das sehr gut. Da geht noch was. Ah, gib mal. Gib Gas. Oh, das ist gut. Ah, das tut dem Bauch gut. Ja. So da. Oh, Wahnsinn. Ja? Nicht schlecht, gell, die Performance. Haha. Wieder mit dem Brunzen, die muss ich dann, klammheimlich muss ich mich dann in den Zinshaushof schleichen und das ausladen. Ausladen in Gully, also in Kanäle rein, ne? Ich hab kein Häusl, kann mer's nicht leisten. Ich kann mir das Ganghäusl nicht leisten. Ich zahl dafür 500 Euro weniger Zins, glaubst du mir, ja. Nicht da, die Scheiße, weißt? Ah, so. Und das, ja. So, warte mal. Hab ich was vergessen? Ah ja, ich hab was vergessen, den Gürtel zu machen, na ja. Meine Manieren, ja, lassen auch nach. Dabei war ich sogar in der Tanzschule. I'm singing in the rain, I'm singing in the rain. Nein, das war in der Tanzschule, hab ich das nicht gelernt. Nein, nein, nein. Da war schön Walzer. Dam, bam, bam, bam. Bam, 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 bam. Bam, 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 bam. Na ja, so was. Also, wie gesagt, nicht schlecht. Aber das Bier schmeckt mir als Werwolf eigentlich nicht so. Na ja, nicht schlecht, aber, na ja, nicht schlecht. Es geht grad. Aha, das ist die Bierflaschenkappe oder weg. Boah, getroffen, ey. Es geht nicht mehr. Da schau, da eine getroffen, im Mistkiewe. Ein Wunder ist geschehen. Na ja, gut, ich hab die Werwolfsmasken nicht auf. Hätt ich die Werwolfsmasken aufgehabt, hätt ich nicht getroffen. Hundertprozentig. So. Ja, jetzt geht er wieder. Auf Wiederschauen. Goodbye.